Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn die Messer deiner TM31 ein furchtbares Schleifgeräusch machen, ist das ein Zeichen dafür, dass sie möglicherweise abgenutzt oder beschädigt sind. Dieses Geräusch kann durch fehlende Schmierung oder durch eine falsche Ausrichtung der Teile verursacht werden. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu weiteren Schäden an deinem Gerät kommen, was die Reparatur komplizierter und kostenintensiver machen kann. Für diese Reparatur benötigst du einen Schraubendreher, einen neuen Messerblock und eventuell eine Zange, um die Teile sicher zu greifen. Zuerst musst du deinen Thermomix sicher öffnen. Stelle sicher, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Entferne die Schrauben an der Unterseite des Geräts mit dem Schraubendreher. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort zu lagern. Sobald du das Gehäuse entfernt hast, kannst du den Messerblock lokalisieren, der in der Mitte des Behälters sitzt. Prüfe, ob die Klingen lose sind oder ob der Block beschädigt aussieht. Um den Messerblock zu entfernen, musst du vorsichtig die Schrauben lösen, die ihn halten. Achte darauf, nicht zu viel Kraft anzuwenden, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den alten Messerblock entfernt hast, setze den neuen Block an die gleiche Stelle und ziehe die Schrauben wieder fest. Achte darauf, dass die Klingen richtig ausgerichtet sind und keine Kabel im Weg sind. Schließe das Gehäuse wieder und ziehe die Schrauben fest, um sicherzustellen, dass alles gut sitzt. Teste dein Gerät, um sicherzustellen, dass die neuen Messer korrekt funktionieren und keine Geräusche mehr verursachen. Um zu verhindern, dass das Problem erneut auftritt, solltest du regelmäßig die Klingen reinigen und sicherstellen, dass sie gut geschmiert sind. Vermeide es, harte oder gefrorene Lebensmittel zu verarbeiten, die die Klingen schneller abnutzen können. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.